Dank der vielen Klausens, Jürgens und Jutas aus meiner Kommentarspalte habe ich ja ein Herz für Gurken entwickelt. Achso, Joschi, wenn du das siehst, wir haben jetzt bei Butwig nur noch zehn von den Steel Trains zu verkaufen, weil ich habe mir einen geklaut und habe hier eine kleine Gurkenparty gemalt. Den gebe ich auch nicht zurück. Oh, shit, den dicken Fineliner habe ich mir auch geklaut. Naja, ist ja auch egal, das ist die Gurkenparty. Viel Spaß. Tschüss.